Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Runde von Fall Guys. Hallo. Und dem Torhunger. Hallo. Unser Lieblingsspiel. Hallo. Jetzt wirf ich dra Maus um. Kann ich so weit werfen? 4 Kilometer Luftlinie schon, oder? Ja, freilich. Jo. Was ist denn jetzt? Die haben die ganzen Level überarbeitet. Geil. Da haut's ihm direkt dann aus, da kann ma gar nicht helfen. Ja, ich kann mir da gar nicht helfen. In der Mitte darf ich nicht durchgehen, du fährst wieder zurück aus. Ja, warte lieber kurz. Hui. Gott, oh, bist du eine geile kleine Mistmatz. Der spinnt so stark. Oh mein Gott, ist das nice. Der spinnt so stark. Jetzt nicht auf ihm. Lauf! Oh, das war. Ja, Mann, du Eigeholt! Das war jetzt verflucht knapp, weil ich nicht gesprungen bin, ich Trottel. Was? Ja, es war jetzt ein bisschen doof. Sehr geehrte Damen und Herren, es folgt das Spiel Fruchtsumme. Ich hab's noch nie gespielt, ich hab keine Ahnung, um was das geht. Mir machen wir das. Zähle die Früchte, vermeide den ansteigenden Schleim, zeige die Bildschirme die Anzahl einer Fruchtsorte aus, stell dich auf das Obstfeld. Was? Learning by doing. Okay. Count the fruits. Zähle die Früchte. Eins, zwei, drei. Ja. Ah, okay. Was? Jetzt wird da aufgebaut. Und dann eins. Eins hat's Kokosnuss gegeben. Ja. Oh nein! Nein, eben nicht. Okay, ich weiß jetzt, wie's funktioniert. Schau mal, Mann dazu. Drei. Ich kann mitzählen. Drei Kokos, zwei Banane, eine Melone. Nein, das ist so eine Teufelsfrucht. Ja, ist ja wurscht. Nenn's Melone, wenn's magst. Ich tu mir leichter. Drei Bananen. Jetzt. Die blöd Sau, die blöd. Ah. Gut. Hat nicht so hingehauen. Moment, wo ist er? Melden. Läuft damit. Willkommen zum Tundralauf. Schon wieder. Aber ich will das nicht. Warum nicht? Ich will das nicht. Geh jetzt, Manuel, jetzt stell dich nicht so an, weil Mama und der Papa schon mitgehen, kannst du auch gehen. Nein, weil das schon wieder die Walzen dahinter. Siehe letztes Video. Ah, die Folge nenne ich dann auch die Walzen. Ich nenn mich nicht Walzen. Auch nicht. Aua! Aua! Oh, Blutsack! Was ist denn da heute los? Du gehst zu wie am Stachus. Oder so wie gestern, wo die Diskotheken aufgemacht haben. Ich weiß zwar nicht, wie's zugegangen ist, aber ich glaub, dass es zugegangen ist. Mein Bruder hat gemeint, mäßig. Also es war okay für Diskothekenverhältnisse. Okay, leck mich in den Arsch. Das ist schon ein Erster. Förster. Stell dir vor, und Erster geworden ist auch noch. Jetzt ficken sie mir ein wenig auf die Trapeze da. Das find ich doof, ey. Ich bin durch. Locker easy, nur ein Sprung. Das meine ich damit. Fohrst nämlich du da mit der Banane. Jetzt hört sich aber dann der Spaß auf, du. Aus Spaß wurde ernst. Achtung, hüps. Ja, jetzt. Ich komm net rauf. Geht von vorn hin. Ja. Fuck! Perfektes Paar. Perfektes Paar? Ja, das ham mir. Merk dir die Symbole auf den Feldern. Wenn ein Symbol auf dem Bildschirm erscheint, geh auf ein passendes Feld. Ja. Ja, das ist ja das Gleiche wie immer. Ja. Du bist ja schon immer ein perfektes Paar. Ja, passt schon. Ich war jetzt irgendwie verwirrt mit deinem. Da ist ein Pingu! Pingu! Ich sollt mir vielleicht Früchte merken. Pingu! Ja, die mach ich auch mit. Was haben wir denn überhaupt? Orange? Orange, Orange, Apfel. Orange, Apfel. Orange, Apfel. Ja. Ist ja richtig. Und der Pingu! Ja, den Pingu! Die haben den Pingu. Na, Pingu! Schau, du fallst gleich. Wow, Alter. Hauptsache der Pingu lebt. Kirsche, Orange, Traube. Orange, Traube, Kirsche, Orange, Traube, Kirsche. Orange, Traube, Kirsche. Traube ist links von dir, du stehst auf Orange, Traube, Kirsche, Melone. Orange, Traube, Kirsche, Melone. Orange, Traube. Links, links, links. Jawohl. Das ist dein. Ich mag mich festhalten. Da musst du bleiben. Oh. So. So. Apfel, Melone. Apfel, Apfel. Apfel, Melone. Kirsche, Orange. Apfel, Melone. Apfel, Kirsche, Melone, Traube. Apfel, Kirsche, Melone, Traube. Apfel, Kirsche, Melone, Traube. Rechts oben. Oder da, ja. Ja, geht's da zu. Hilfe! Oh. Zur Hilfe! Da geht's zu wie am Stachus. Runde beendet. Ja. Oh, da ist der Weihnachtsmann neben mir gewesen. Sehr geehrte Damen und Herren, wir werden jetzt abschwitzen. Schweif, Manuel! Du hast wieder außerkannt. Tja, ich muss so nicht schneiden. Sag noch ein paar schmutzige Wörter, dass ich was zu tun hab. Na? Ich piepse jetzt das alles aus. Das ist so, das ist was Schlimmes gesagt. Nein! Okay. Du Mist, du Verfluchte! So, scheiße, klappt. Jetzt muss ich wirklich auspiepsen. Du Mistviech, du Rindviech, du Blöds! Die ersten zwei, der Rest geht mir nicht. Aha. Manuel, du hast einen Schweif. Da steht einfach einer. Und chillt sein Leben. Das ist der Uschi. Renn da in der Mitte ein wenig umeinander, wenn du den haben magst. Ja, so nicht schlecht. Ja, da kommen wir jetzt oft runter. Das war jetzt so einer gewesen zum Beispiel. Wo laufst du hin? Manuel, du hast noch 30 Sekunden. Alles mit der Ruhe. Da, der rechts neben dir. Jawohl. Au. Kickerl möcht dein Schweif. Los um. Nein! 7 Sekunden, Manuel. Zwei, eins. Arrivederci, ciao. Ja. Neue Runde, neues Glück. So, und die neue Runde gibt's dann in der nächsten Folge, denn wir haben so viel aufgenommen, dass für zwei Folgen gelangt. Und ja, dann sehen wir uns einfach zum nächsten Mal wieder, wenn's wieder mal heißt Fall Guys mit der Fortsetzung. Bis dahin, arrivederci und ciao. Reingehauen.